Falls ihr das Video gut findet, dann lasst doch ein Like da. Und wenn ihr meine Videos allgemein gut findet, dann drückt doch schnell mal auf Abonnieren. Klickt bitte noch das kleine Glöckchen neben dem Abo-Button an und ihr werdet in Zukunft via Push-Nachricht über neue Videos informiert. So long, euer Super Dukester. Ciao.